Jeter, Jürg! Wenn du das nächste Mal an der Badewanne sitzt, will ich mit Wasser spielen. Wenn du das nächste Mal an der Badewanne sitzt, will ich mit Wasser spielen. Wenn du das nächste Mal an der Badewanne sitzt, will ich mit Wasser spielen. Das ist ein Süßes Maler. Essa!